Wie können wir Gottes Träume träumen? Das ist schon in sich schon ein grosses Thema. Der Titel allein ist schon ganz, ganz krass. Aber ich bin total überzeugt, an dem Tag, wo du gläubig wirst, wo der Heilige Geist in Wohnung bezieht in dir, entsteht etwas ganz Interessantes. Der Heilige Geist wird an von dir Leidenschaft für Bereiche geben. Plötzlich hast du Leidenschaft für Soziale, für Schule, für vielleicht eine Influencerin zu werden, vielleicht das Herz für eine Lehrerin zu werden, das Herz für Polizist werden. Das ist eine Berufung. Die einen haben das Herz, um chaotisch zu bleiben, und die einen haben das Herz, um chaotische Sachen eine Struktur zu geben. Gott gibt dir eine Leidenschaft. Und oft, wenn man die Leidenschaft so unterbewertet, denkt, ja, das ist eben etwas, was ich so habe. Aber der Heilige Geist gibt eine Leidenschaft für einen Bereich ganz bewusst hinein. Und ich möchte sagen, es ist wie ein Traum. Und ich möchte am Anfang dich fragen, was für einen Traum, was für eine Leidenschaft hast du? Ich habe eine Liste mitgebracht. Die einen haben keinen Traum mehr. Also viele von unseren Eltern sagen, ich habe mal einen Traum gehabt. Alles lief nach Plan, doch der Plan war scheiße. Da hast du keinen Traum mehr. Die einen von uns haben so einen kleinen Traum, einen Wolkentraum, einen Wagentraum, einen göttlichen Traum. Ich möchte bewusst mit dem anfangen zu sagen, es gibt nicht einen Menschen, wo du begegnest, wo der Heilige Geist nicht eine Sehnsucht, eine Leidenschaft und ein Traum ins Herz verleiht. Etwas, das grösser ist als das Leben, wo du drin bist. Und ich möchte anfangen mit der Geschichte von Josef, weil ich finde die so dermaßen ermutigend, weil der Josef ist ein Mann, der heisst, Gott war mit Josef. Und Gott war mit Josef. Und Gott war schon wieder mit Josef. Und Gott war wieder mit Josef. Du denkst schon, wo ist denn Gott mit mir? Aber es heisst eben auch, dass der Josef ist auch mit Gott gewesen und Gott ist mit dem Josef gewesen. Und wir denken alle, der Josef ist so ein perfekter Mensch. Die Gunst von Gott ist da, egal was er macht, das klingt ihm. Aber die Geschichte von Josef fängt eigentlich in meinen Augen total menschlich an. 1. Mose 37, Vers 2 bis 4, wir werden in diesem Kapitel heute Abend so drin bleiben. Jakob, Sohn Josef, war inzwischen 17 Jahre alt. Seine Aufgabe war es, die Schafe und die Ziegenherde seines Vaters zu hüten, zusammen mit seinen Halbbrüdern, den Söhnen von Bilha und Silpa. Und jetzt wird's knüppeldick. Zu Hause verriet er seinem Vater, was seine Brüder Schlechtes taten. Was für ein Idiot. Wenn das dein Bruder ist, wo deine Mutter verkackt, was du gemacht hast im Weekend, und sagst, noch einmal, dann haben wir das Problem. Also ein total Tädeli-Pädeli. Jakob liebte Josef mehr als die anderen Söhne, weil er ihn im hohen Alter bekommen hatte. Darum ließ er für ihn ein besonders vornehmes und prächtiges Gewand anfertigen. Der Mann, wo seine Brüder vertädelt, kommt so ein Gucci, Prada, Adidas, blim, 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 Kleid über, total teuer, total schön. Natürlich bemerkten Josefs Brüder, weil sie waren ja nicht blind, dass ihr Vater ihn bevorzugte. Sie hassten ihn deshalb und konnten kein freundliches Wort mit ihm reden. Das ist der Josef. Und ich liebe den Anfang, weil oft glauben wir, Gott gibt nur Träume, Gaben vom Heiligen Geist auf Menschen, die perfekt sind. Der Josef ist alles andere als perfekt. Der Josef hat ein paar Störungen. Der Josef hat ein paar Sachen in seinem Leben mit 17, wo du sagst, hey Josef, was läuft bei dir, Alter? Und Gott fährt an, seine Gaben auf jeden von uns und jede von uns ausgießen, auch dann, wenn deine Motivation nicht korrekt ist. Bei den meisten, liebe Frauen und Männer, ist die Motivation nicht korrekt. Und Gott sagt, ich habe kein Problem mit dem. Ich schiesse die Gaben aus auf dich und mich, auch dann, wenn die Motivation nicht stimmt. Weil Gott nimmt unser Leben, wir sind nicht perfekt, wir werden von Jahr zu Jahr Jesus Christus immer ähnlich. Und eines Tages kann man sagen, wow, ich strahle und funkle durch jede Pore den Schöpfer Gott, unser wunderbarer Jesus. Ich möchte mit 3 Gedanken starten, um diese Serie zu lancieren. Erstens, Gott hat eine Bestimmung für dich. Und achte auf das Wort, ich rede von Bestimmung und nicht Berufung. Es gibt einen kleinen Unterschied. Ich merke, viele von uns, und das ist auch richtig und wichtig, ich stelle die Frage, was ist die Berufung von Gott? Wieso bin ich auf dieser Erde? Was ist der Calling of Gott? Wir sind berufen, Söhne und Töchter vom höchsten Gott zu sein. Das ist unsere Identität. Söhne und Töchter von Gott sein bedeutet, was Gott gehört, gehört auch mir. Und was mir gehört, gehört auch Gott. Und man kann sagen, aber, lieber Vater, du sorgst für jedes Detail in meinem Leben. Wir sind berufen, Söhne und Töchter Gottes sind. Berufung, Bestimmung ist das, was Gott mit dem Leben vorhat. Und fast immer
wird Gott Bestimmung uns nicht zeigen. Fast nie. Weil wenn Gott würde sagen, das ist deine Bestimmung, dann wirst du zweifach regieren. Entweder sagst du, oh mein Gott, das ist so gross, das ist unmöglich. Ich wohne im Aargau, wie soll das möglich sein? Oder du sagst, hey Gott, ich bin ein Zürcher. Das ist viel zu klein. Und dann, was Gott auch nicht macht, er wird dir nie den Weg zeigen vom Traum zur Bestimmung. Nie. Und ich möchte mitnehmen in die Geschichte von Josef, ich möchte das Bild mal auch theologisch ganz kurz. Der Josef hat einen Traum. Und der Traum, den der Josef hat in diesem Bild ist nicht seine Bestimmung. Nach 13 Jahren kommt der Josef in eine Bestimmung Nummer 2 in Ägypten zu sein. Es vergehen 13 Jahre. Und vom Traum zur Bestimmung durchlebt der Josef 10 verschiedene Tests. Wie holt Gott dich und mich ab? Ganz einfach. Er gibt dir eine Leidenschaft für das Soziale. Das heißt, komm on, ich arbeite im St. Gallen im Spital. Und du fährst an, bist begeistert und plötzlich merkst du, Menschen sind komisch, die Schichten sind komisch, Leute können Corona über, die einen haben kein Corona, können all die Themen und denkst plötzlich, wenn ich das gewusst hätte, wie mühsam das ist, hätte ich das nicht gemacht. Aber genau ähnlich, du bist Single, hast einen Traum von einer Freundschaft, dann heiratest du und denkst plötzlich, OMG, der Mann hat ja Störungen. Oder die Frau hat Störungen. Die meisten träumen von Kindern. Auch nicht alle, so einige. Dann hast du Kinder und denkst, oh my goodness, die funktionieren ja gar nicht richtig. Und Rettung kannst du auch nicht mehr geben, weil es ist nicht lost und found. Sie gehören dir. Und ich möchte Folgendes sagen, und das ist mega wichtig zu wissen. Der Traum, den du hast, ist nicht deine Bestimmung. Und darum, die Leute sagen, ich weiss, ist der Traum von Gott, ja oder nein. Du machst dir viel zu viele Gedanken. Fang an, mal zu dienen in der Leidenschaft und Gott leitet dich. Gott hat mir mal gesagt, Leo, es ist wie ein Auto. Wenn du Auto nicht fährst, kann ich dich nicht lenken. Während du fährst, kann ich dich lenken. Und während du fährst anfangen zu dienen, kann Gott dich anfangen lenken in deine Bestimmung hinein. Ganz kurz der Josef, 3 Bibeltexte, um auch theologisch zu bleiben. Im 37, Vers 5 bis 8, und jetzt wird's knüppeldick. Eines Nachts hatte Josef einen Traum. Als er seinen Brüdern, die ihn hassen, doof finden, am nächsten Morgen davon erzählte, wurden sie noch, was? Wütender auf ihn. Hört mal, was ich geträumt habe, rief Josef. Also, wir waren auf dem Feld, ihr auch, wir banden das Getreide in Garben zusammen, da richtete sich meine auf und blieb aufrecht stehen. Eure dagegen bildeten einen Kreis und verbeugten sich vor mir. Wenn das dein Brüder ist, viel Spaß. Was willst du also König werden, dich als Herrscher bei uns aufspielen? Schrien seine Brüder. Emotionen im Haus. Sie hassten ihn noch mehr, weil das geträumt hatte und sich selbstherrlich aufgenommen hat. Ich liebe die Geschichte von Josef, ein Mann mit der Gunst Gottes, ein Mann, der Gott braucht und seine Geschichte wird auch arrogant, eingebildet und totales Ego-Problem. Das gibt Mut für dich und Mut für mich auch. Im 41er und 43er Kapitel, 13 Jahre später, er ließ ihn den Wagen des zweiten Staatsoberhauptes besteigen, wo auch immer Josef, wie es sehen ließ, wurden vor ihm aufgerufen. Jetzt Achtung, der Link. Werft euch vor ihm nieder und ehrt ihn. So setzt der Pharao ihn zu seinem Stellvertreter über ganz Ägypten ein. Wenn man da stoppt, der Traum und das hat sich erfüllt. Aber es ist nicht deine Bestimmung, dass Menschen dich anbeten. Wir sind nicht erschaffen worden, dass Menschen uns anbeten. Jeder Star, der Followers hat, liebe Frauen und Männer, kein Star ist da, um anbetet zu werden. Es gibt nur einen Star, das ist unser Gott im Himmel. Ihm gehört Anbetung und auch der Worship. Ihm.
Und jetzt könnte Josef sagen, ja, genau das habe ich geträumt. Alle können sich von mir nicht bügen. Bestimmung vom Leben von Josef siehst im Vers 41, Vers 45. Doch auch hier hungerten die Menschen und flehten den Pharaon um Brot an. Es war Hungersnot in Ägypten. Wendet euch an Josef, antwortete ihn der Pharaon, und tut, was er euch sagte. Josef, seine Bestimmung war, den Menschen in der Hungersnot können Brot und zu essen geben. Er war gesegnet von Gott, um ein Segen zu sein. Der Traum, den du hast, bewegt dein Auto in eine Richtung. Aber während du dienst, wird Gott dich lenken. Und eines Tages wirst du sehen, was ist die Bestimmung, wo Gott mit deinem Leben fordert. Und das wirst du mit 17 vermutlich nicht sehen. Ich möchte ganz kurz meine Geschichte reinpacken, um das einfach und simpel erklären. Ich habe ein Bild mitgebracht, als ich jung bin. Ich liebe das Bild, mein Favorite-Bild. Der Traum von jeder Schwiegermutter. Wie wirklich ist, kein Photoshop. Märzentöpfchen sind immer sexy. Ich hatte eine Leidenschaft für Gott und eine Leidenschaft für Kirche. Und in jungen Jahren bin ich Ministrant in der katholischen Kirche. Und immer wenn jemand gestorben ist, habe ich gesagt, ich komme. So konnte ich die Schule schwänzen. Die Beerdigung ist ja meistens am Morgen. So bin ich jede Beerdigung gewesen, habe jede Frau und Mann kennt, die gestorben ist. Und ich hatte eine Leidenschaft für Gott und Kirche. Ein Traum, ich liebe Gott und ich möchte Gott dienen. Als ich 21 alt war bei meiner Frau, bin ich auf Zürich gekommen. Da war eine Familie da, Heinz und Anneli Struppler. Und sie haben gesagt, wir fangen in Zürich eine Kirche an, ICF, International Christian Fellowship. Wir suchen Menschen, die eine Leidenschaft haben für Kirche. Ich habe gesagt, das haben wir auch. Eine Leidenschaft. Gott ist uns nicht begegnet, nicht im brennenden Dornbusch, nicht in einer Taube, nicht in einem Adler, nicht in einem Vogel, sondern wir haben gemerkt, unsere Leidenschaft, die wir haben, wird da gebraucht. So haben wir angefangen am ICF Zürich. Und ich habe mit 18 bei meiner Entscheidung für Jesus akustisches Wort gehört, ich werde dich brauchen als ein Evangelist. Und der Heinz hat mich die ersten paar 5 Jahre reisen in Österreich, in Deutschland, in der Schweiz. Ich habe in vielen Jugendevents preached als Evangelist. Und ich habe gedacht, Evangelist gleich Rainer Bonke und Billy Graham. Das ist meine Bestimmung. Bigger passt zum Stadion. Und ich habe gedacht, das ist meine Bestimmung. Nach 5 Jahren bin ich gefragt worden, am ICF Zürich zu übernehmen. Also euch. Ich habe gesagt, nein. Weißt du wieso? Ich weiss, was es heisst, der Kirche zu leiten. Die Leute gehen raus und wissen alles besser. Du wirst auseinandergenommen in 1000 Facetten. Ich habe gesagt, Gott, das mache ich nicht. Such einen anderen Pflock, aber nicht mich. Gott hat gesagt, es gibt keinen anderen. So habe ich ICF Zürich übernommen. Und ich habe das Gefühl während Jahren, ich diene im falschen Ort. Ich habe mich gefühlt, wie wenn Gott mein Herz rausnimmt. Ich kann nicht mehr reisen, nicht mehr preachen, bei jedem Sonntag hier in Zürich. Meetings, Probleme, Gebäude, Finanzen. Das hat mich alles nicht interessiert. Das gehört alles zu der Church. Der schlimmste Tag war in der Jonexhalle. Ich habe ein Bild mitgebracht, dann haben wir unsere Celebrations gehabt. Und ich habe zu Gott gesagt, das ist nicht dein Ernst. Für das gebe ich doch mein Leben für Jung Kababum Jung Jonexhalle. Und in der Jonexhalle hat bei mir das etwas ausgelöst. Gott hat gesagt, Gott, ich bin am falschen Ort. Ich will nicht ICF Zürich leiten, ich bin der Evangelist, ich möchte auf die ganze Welt umreisen. Und ich habe jahrelang mit einem so einem komischen Gefühl gelebt, etwas stimmt nicht. Wo wir 10 ICFs gegründet haben, und ich habe nie ein ICF gründen, außer Zürich, nie, hat Gott wollen, hat Gott zu mir gesagt, Leo, mach deine Augen auf. Statt dass du nach Österreich, Deutschland und die Schweiz gehst, wirst du Pastoren, Frauen, Männer ausschicken, sie gehen und sie werden Tausende, Zehntausende Frauen und Männer zum Glauben bringen, in Holland, in Israel, in Kambodscha, in Tel Aviv. Let it go und du wirst der grösste Multiplikator werden in deinem eigenen Leben. Du bist ein Multiplikator. Unter dir blühen Frauen und Männer auf. Unter dir werden Frauen aufstehen und sagen, ich fange Firmen an, ich werde ein Blogger, ein Influencer, ich starte eine Familie, ich starte eine Church. Unter deiner Leidenschaft werden Menschen Flügel bekommen, Adler. Und du hast das Mandat, Flaggen vom Evangelium hochzuhalten. Und das 8. Mal, was ich dir jetzt sage, ist nicht das Gleiche als ein Traum. Kirche und eine Liebe zu Gott, das ist mein Traum, mein Motor, meine Leidenschaft.
aber meine Bestimmung ist völlig anders, als mein Traum angefangen hat. Und ich möchte sagen, es sind in einem jungen, zarten Alter alle von euch, in dieser Frage wie von Josef, was ist der Traum, was ist die Leidenschaft, wir möchten oft wissen, was ist Bestimmung? Und Gott wird Bestimmung uns fast nie zeigen. Ich sage dir, warum. Hätte der Josef gewusst, was es bedeutet, Nummer 2 werden in Ägypten, hätte Josef gesagt, Gott, count me out. Wenn der Josef gewusst hat, dass er in die Grube geworfen wird, er wird ein Sklave, hätte er gesagt, nein. Hätte Josef gewusst, ich werde versucht durch eine absolut krasse Frau und ich bin treu geblieben, um deswegen 13 Jahre in ein Gefängnis. Hätte ich gesagt, nein. Josef gesagt, hätte ich gewusst, ich bin Nummer 2 über Ägypten und alle werden sie mich anbieten, hätte ich nein gesagt, weil es gibt ein kleines Problem in Ägypten. Und der Josef eines Tages seine Brüder sieht in Ägypten hungrig, ist der ganze Zorn und Wut vom Josef entgegengekommen, weil die Brüder ihn umbringen. Und der Josef musste lernen vergeben. Und ich möchte eins sagen, wieso zeigt Gott uns Bestimmung nicht? Weil wenn du den Weg dort kennst, wie im Leben von Josef, sagen wir alle, nein, danke. Merci vielmals. Da bin ich nicht dabei. Hätte ich gewusst, was es heisst, eine Kirche aufzubauen wie ISF Zürich, mit allen Challenges, ich hätte gesagt, Gott, danke vielmals, no way. Gott holt dich ab in deine Leidenschaft und schubst dich rein auf eine Reise, aber er begleitet dich in jedem einzelnen Moment. Bevor Gott etwas durch dich macht, macht Gott immer etwas zuerst in uns drinnen. Zweitens, bluff nicht mit deiner Begabung. Gott baut nicht auf Begabung. Manchmal sagen die Leute, oh, der kann gut singen, kann gut Gitarre spielen, kann gut reden, kann gut Buchhaltung machen, kann gut das und das und das. Gott ist nicht beeindruckt durch unsere Performance, sondern Gott baut immer sein Reich auf Charakter. Und was der Josef erlebt, liebe Frauen und Männer, ist way beyond von Weisheit und Vernunft. Der Josef hat wieder einen Traum, zum zweiten Mal. Wir sagen der Leiterschaft, sagt man, wenn du einen Fehler machst, einmal, nicht schlimm, lern aus dem Fehler, machst du nie mehr, oder? Wenn du zweimal den gleichen Fehler machst, bedeutet, du bist nicht lernbereit. Und der Josef gehört zu den nicht lernbereiten Menschen. Schon beim ersten Mal der Traum, I am Joseph! Sind sie so wütend worden, gesagt, Joseph. Und er träumt wieder. Vers 9. Bald darauf hatte Josef wieder einen Traum. Auch diesen erzählte er, ohne seinen Grips zu gebrauchen, seinen Brüdern. Hört mal zu! Ausrufezeichen. Ich sah, wie Sonne und Mond und 11 Sterne vor sich mich verbeugten, beschrieb Josef, und die Brüder sind total happy gewesen. Die sind fast durchgekocht. Und ich möchte sagen, die Bibel sagt, entweder du promotest dein Leben, wie krass und wie gut du bist, oder Gott promotet dich, und es ist ein riesen Unterschied. Die Bibel sagt, Gott widersteht dem Stolzen. Und die Geschichte von Josef fängt an, ein stolzer, arroganter Mensch, der seinen Verstand nicht braucht und die Leute dermassen provoziert, und dennoch und trotzdem Gott mit dem Josef 13 Jahre einen Weg, bis der Stolz aus dem Josef draussen ist. Ich möchte ganz kurz erklären in einer Illustration, was Stolz macht. Nicht stolze Menschen sagen, es gibt einen Ort, wo Gott mich angesetzt hat. Ich kann den Ort nicht aussuchen. Gott hat den Ort ausgesucht, wo du auf die Welt kommst, deine Eltern, deine Verwandten. Du hast eine Bestimmung. Die Gegenwart Gottes ist mit dir. Gott ist dein wunderbarer Versorger. Gott hat auch dir eine Persönlichkeit anvertraut. Du hast eine DNA und auch Vorgaben, das ist ein Gesetz von Gott. All das hat Gott als ein Fundament in unser Leben hineingelegt. Das ist unser Leben. Und Gott schüttet den Heiligen Geist aus in unser Leben. Alle Geistesgaben und alle Geistesfrüchte. Und die Bibel sagt, Gott bereut nicht Gaben, er gibt und schüttet und schüttet und schüttet, bis das Zeug so richtig voll ist. Ja? Gott setzt unser Leben auf seine Eigenschaften. Das heisst, oh je, sagt jemand. Oh je.
Menschen, die Gott vertrauen, sagen Gott, du hast mich an den richtigen Ort ausgesucht. Ich finde meine Eltern manchmal schwierig, aber hast sie ausgesucht. Wieso, weiß ich nicht, aber harte Pille, aber ich esse sie. Ich habe eine Bestimmung, kenne sie noch nicht. Deine Gegenwart verlässt mich nicht einen Moment. Du hast mich gemacht, wie ich bin, hast nicht aussuchen. Du bist mein Versorger und deine Gebote sind wunderbar gut. Der Josef hat das Gefühl, mit seinen Träumen, ich bin zu mir geboren. Ich stehe über meine Brüder. Und das ist stolz und arrogant. Und das ist nichts anderes, als wenn du eine Eigenschaft wegnimmst vom Fundament. Jetzt sagst du, ja, aber Leo, es ist ja nur, schau, es ist ja von 5. 2, 4, 5. 5. Nur eine. Wie ein Schreiner statt 5 Finger noch 4. Ist nur 1. 6. Tatsächlich, Gott macht Wunder. Sei verwirrt. 6. Ich habe den mitzählt, gibt 4. Also, du nimmst eine Sache weg. Are you ready? Gott widersteht dem Stolzen. Das passiert beim stolzen Menschen. Und wo liegt dein Leben? Am Boden. Und plötzlich zerkeilt die Freundschaft, es zerkeilt vielleicht auch deine Gesundheit und all das. Und plötzlich fährst du auf das Zeug zusammenlesen. Oh, da ist noch meine Mutter da unten. Oh, da habe ich noch ein Kind. Oh, das ist zum Glück nicht ganz kaputt gegangen, das Kind. Und das Elektroauto außer der Batterie kann man auch noch mal flicken. Und der Hund, den lassen wir, aber die Katze nehmen wir mit. Und dann fährst du auf das Zeug zusammenlesen. Und jetzt achte, Menschen werden über deinen Güssel durchlaufen und denken, wow, das ist Gott in deinem Leben. Und dann kommst du in die Kirche und sagst, Gott, das neue Jahr hat angefangen, ich habe etwas mitgebracht. Das ist noch alles, was ich habe. Und ich glaube, vielen geht es so, wenn du stolz bist. Die Bibel sagt nicht, es gibt kein Gebet in der Bibel, wo Gott sagt, mach mich demütig. Du bist demütig oder du bist es nicht. Aber wenn du merkst, Gott widersteht dem Stolzen, ist nicht so, dass du mit dem leben musst. Aber viele Menschen leben mit dem und sagen, okay, mit dem tue ich meine Kinder erziehen, meine Freundschaft aufbauen, meine Small Group leiten, meine Bibel lesen. Mit dem Zerbrochenen, liebe Leute, ist kein gutes Fundament. Wir müssen lernen, dass Gott wieder abgeht. Und das Coole ist das, was Gott macht. Er kommt, er wischt alles weg. Hoppla. Wischt alles weg. Und sagt, wir können mal neu anfangen. Bei Gott gibt es immer neu anfangen. Es gibt keinen Fall, es gibt keinen Stolz, wo Gott sagt, okay, Josef, hast verkackt zweimal, ist over. Gott schüttet nochmal den Geist Gottes aus. Die Bibel sagt, Gott bereut nicht seine Gabe, er schüttet es aus. Und dann sagst du plötzlich, okay, gut, das hat nicht funktioniert. Ich überlege mir Deconstruction. Wie kann ich das zusammenbauen, dass mir passt? Ich nehme statt 5 oder 6 2. Gegenwart finde ich immer gut von Gott. Das nehme ich, das funktioniert. Was haben wir da noch? Bestimmung ist ein Seich. Versorgung. Die 2 sind super. Und dann baust du das Leben auf dem und sagst, Jungs und Mädels, schau mir das Fundament an. Du denkst, okay, crazy. Und plötzlich wird das Leben mega klein, du lässt ein paar Eigenschaften von Gott weg. Und andere sagen, nein, komm, funktioniert alles nicht, ich brauche Gott nicht mehr. Funktioniert nicht. Wenn ich das selber aufbaue auf mein Fundament, dann weiss ich immerhin, was ist das Fundament. Und oft bleibt man bei dem stehen. Ich möchte ganz kurz erklären, wie kommt man aus dem raus? Gott widersteht dem Stolz. Und es ist ein riesen Durcheinander, was es nachher gibt. Und im Leben von Josef sind 13 Jahre. Das ist 13 Jahre. 13 Jahre das. Das hätte nicht so rauskommen müssen. Ich möchte enden. Setz dich mit der Wurzel vom Stolz auseinander. Überleg dir, was ist die Wurzel von meinem Stolz? Warum bin ich eifersüchtig? Wieso mag ich anderen Menschen nicht Sachen gönnen? Wieso habe ich Depressionen? Wieso fühle ich mich allein? Wieso immer ich werde krank und immer ich werde nicht eingeladen? Warum immer ich? Es ist interessant, wenn du einen Baum anschaust und du siehst schlechte Äpfel, kannst du nicht sagen, okay, ich ändere ein bisschen den Ast, pimp meinen Ast dort oben. Wird nichts bringen. Jeder Bauer sagt, chill, dein Äpfel,
Sondern wenn die Wurzel nicht gut ist, sind auch die Äpfel nicht gut. Und wir Christen, wir wollen immer die Äpfel polieren. Ich möchte kein Porno mehr schauen, ich möchte nicht mehr Alkohol trinken, ich möchte keine Drogen mehr nehmen, ich möchte nicht mehr betrügen, ich möchte nicht mehr stehlen, ich möchte nicht mehr lügen. Wir probieren all die Sachen auf einem Schlag loszubringen, zum Überlegen statt, warum trinke ich? Wieso schaue ich Porno? Wieso bin ich nicht ehrlich? Wieso triggert das und jetzt? Was ist die Wurzel ganz tief in mir drinnen? Beim Josef lesen wir, Josef 37, Vers 10 bis 11. Diesmal erzählt er den Traum auch noch seinem Vater. In der Bibel heißt, Maria, Mutter von Jesus, hat der Engel gesagt, du wirst den Messias auf die Welt bringen. Und die Bibel sagt, Maria behielt das Wort im Herzen. Hat es niemandem erzählt. Und der Josef kann seine Klappe nicht haben. Er geht zu seinem Vater auch und sagt, Vater, Vater. Vater sagt, was soll das, schimpft er. Bildest du etwa ein, dass wir alle, dein Vater, deine Mutter und deine Brüder uns dir unterwerfen? Josefs Brüder waren eifersüchtig auf ihn, aber sein Vater ging der Traum nicht mehr aus dem Kopf. Und bevor Gott etwas durch dich will lancieren, will Gott etwas in uns bewegen. Ich möchte enden mit einer Geschichte. Ich habe sie letzten Sonntag schon gebracht, aber ich möchte sie erklären, was ich mit dem meine. Ich habe die erste Predigt gehalten in Amerika, in Dallas, C3-Konferenz. Meine allererste Predigt, das ist das Bild von der Bühne. Und ich möchte ganz kurz Front Row erklären. Die erste Reihe bei meiner Predigt ist gehockt der Stephen Furtick, vielleicht kennst du den. Judas Smith, vielleicht kennst du den. Dann haben wir den Wilkerson von der Woods Church von Miami. Und dann noch der von Hillsong Exil, der Carl Lenz. Erste Reihe, mich alle angeschaut. Die erste Predigt. Das Bild. Wenn du nachher gehst, an das Bild siehst, wenn ich schwitze unter dem Arm. Und noch näher merkst du einen Wasserfall. Ich habe das Bild euch schon oft gebracht, das ist nichts Neues. Aber Folgendes habe ich euch noch nie erklärt. Ich habe alles probiert, um den Schweiß wegzubringen. Ich habe die beste Deo gekauft. Ich habe mir meine Haare abrasiert, meine Haare verflucht. Ich habe mich geölt. Ich habe doppelte T-Shirt angelegt. Ich habe eine Lederjacke angelegt. Ich habe alles probiert und der Wasserfall stoppt nicht. Jetzt kannst du sagen, ja, ist schon normal. Auf der Bühne reden ist eben ein bisschen Emotionen. Und ich habe eines Tages gefragt, Gott, warum schwitze ich? So krass. Das ist nicht normal. Mit dem Deo kannst du alles Pimp My Deo. Aber was ist die Wurzel? Und allein die Frage stellen, Gott, was ist der Grund, dass das so aussieht? Und ich möchte euch 2 Sachen kurz vorlesen. Und dann möchte ich euch erklären, meinen Grund von meinem Schwitzen. Und ich habe eine Liste mitgebracht, wo du überlegen kannst, was ist der Grund von Stolz in deinem Leben? Es kann sein, du hast Erfolg, du willst Anerkennung, Identifikation, Selbstverwirklichung, Überwindung, Familienstolz, kreative Leistung, Erziehungserfolg. Du hast Süchte überwunden, soziales Engagement, du sagst, ich bin geistlich dermassen krass drauf. So ein geistlicher Hero. Minderwert ist genau das gleiche wie Stolz. Die gleiche Wurzel. Es kann sein, du hast ein Trauma, Vergleichen, Kritik, Perfektionismus, Selbstvergleich, sozialer Druck, Körperbild, bist nicht zufrieden mit dem Körper, Beziehungsproblem, Arbeitsstress, Einsamkeit, finanzielle Probleme. Ich habe die Liste go on and on and on and on. Ich möchte dich heute fragen, wenn der Josef da wäre, würde ich den Josef fragen als normaler ICFler. Josef, was ist dein Problem? Wo hupet es? Wo schläft es bei dir? Was läuft bei dir, dass du sagst, I am Josef? Wieso kannst du deine Klappe nicht heben und dich von Gott promoten? Warum? Die Bibel sagt nicht ein Wort, was der Josef durchlebt hat, 13 Jahre. Aber ich weiss, der Josef hat im Gefängnis sich überlegen, warum mache ich, was ich mache? Ich möchte dich heute in allem Respekt fragen, was ist deine Wurzel? Wie Gott gefragt dann, Gott, was ist die Wurzel von meinem Schwitzen? Gott hat mir gesagt, Leo, schau dein Leben an. Ich bin Legastheniker. Hat sich bis zum heutigen Tag nicht geändert. Ich kann mir keinen Reim merken. Kein Slogan kann ich mir merken.
Ich vertausche immer alles. Interessant, das macht keinen Sinn. Ich habe ein Trauma erlebt. Ich habe den Kindergarten 2-mal wiederholt. Ich kenne niemanden, der es machen musste, außer ich. Die erste Klasse habe ich auch nochmal wiederholen. Also nach dem Kindergarten, erste Klasse geht auch nochmal. Ich habe den Sekbrief nicht bestanden. Also ich muss wiederholen, es bestanden. Und mein ganzes Leben besteht aus einem Trauma. Ich genüge nicht. Grammatik, Französisch, Deutsch und Englisch nehmen. Und als ich in Amerika geredet habe, war es für mich wie eine Prüfung. Bestehe ich den Test vom Fertig, vom Judas Smith, von all diesen guten Freunden? Bestehe ich den Test in Amerika? Und Gott hat gesagt, du hast ein Trauma in deinem Leben, das du anschauen musst. Du kannst nicht einfach ein bisschen Deo nehmen, Pimp My Leather Jacket und immer schwarz anlegen, kannst schon kaschieren. Aber Schweiz ist noch immer. Und ich möchte dir heute ganz ehrlich sagen, go deeper. Stell den Heiligen Geist die Frage, was ist meine Wurzel? Wieso schaue ich Pornos und komme nicht davon los? Wieso betrüge ich meine Freundin andauernd, obwohl ich es nicht will? Wieso will ich die Bibel lesen und habe wieder nicht die Power? Was ist ganz, ganz tief die Wurzel in mir drin? Und dann wirst du erleben, dass Gott dennoch und trotzdem aus deinem Leben etwas Grossartiges wird bewegen. Ich habe mir überlegt, was ist der Schlüssel zu all dem, was ich heute gesagt habe? Ich möchte es zusammenfassen mit einer ganz praktischen Übung und auch einem Zitat von Denzel Washington, einem berühmten Schauspieler. Er hat von der Audience Folgendes gesagt: Ich bete, dass ihr alle eure Schuhe abends weit unter das Bett stellt, damit ihr am nächsten Morgen davor niederknien müsst, um sie zu finden. Und während ihr das so kniet und eure Schuhe am Suchen sind, dann danke Gott für seine Gnade, sein Erbarmen und sein Verständnis. Dass Gott mit meiner Art dennoch zum Ziel kommt. Wir bleiben alle hinter seinen Erwartungen zurück. Und ich habe gedacht, was wäre, wir würden das Jahr zusammen online und live auf die Knie. Als ein Statement, Gott, wenn ich den Josef anschaue, ich bin 17, ich habe auch ein paar Themen, die sind absolut crazy. Aber dennoch, ich will, dass du mich brauchst für dies Königreich. Ich möchte dich einladen, wenn du das willst und kannst, auch körperlich, dass du mit mir zusammen auf die Knie gehst, auch online, als ein Statement zu unserem Jesus. Und ich möchte dir aber zuerst beten, vielleicht bist du da und du hast noch nie das Leben Jesus anvertraut, vielleicht bist du zum allerersten Mal da. Vielleicht bist du am Christmas da gewesen, vielleicht hast du vom Glauben abgefallen. Du merkst, ich möchte einen Neustart machen, vielleicht zum allerersten Mal oder wieder. Ich möchte dir zuerst das Gebet beten, dass jede Person live und online heute Abend kann sagen, ich bin ein Freund von Jesus geworden. Dann bett mit mir und sag, lieber Jesus, ich danke dir für mein einmaliges Leben. Ich habe Sachen falsch gemacht. Vergib meine Sünden und Fehler. Und ich nehme deine Vergebung in Anspruch. Ich lege mein Leben in deine Hände. Bist du derjenige, der mich leitet und führt. Heb deine schützende, bewahrende Hand über mich. Und brauch mein Leben zu deiner Ehre. Ich möchte dir für immer gehören. Ich habe das Gebet gebetet mit 18 am 1. Januar. Und es hat mein Leben nicht ein bisschen verändert, auf den Kopf gestellt für immer. Die Bibel sagt, das Gebet betet hast, deine Sünden und Fehler sind dir vergeben. Ich rufe dir oben zu, alles ist dir vergeben. Du bist ein Sohn und eine Tochter Gottes und Gott nimmt deinen Namen und trägt den Namen ein ins Buch vom ewigen Leben. Du gehörst zur Familie Gottes. Jetzt in dem Moment wird Gott dich versiegeln mit dem Heiligen Geist. Du wirst ab jetzt spüren, Gott wohnt nicht irgendwo, er hat Wohnung bezogen in mir. Lieber Gott, ich danke dir für mein Leben.
Du hast eine Bestimmung mit meinem Leben vor. Es gibt einen Grund, dass ich existiere. Du hast den Plan und den Weg schon vorbereitet. Danke für die Leidenschaft, die ich spüre. Als bei gewissen Themen geht mein Herz auf. Es fängt an zu klopfen und schlagen. Ich merke, es ist ein Funke von dir drin. Und dennoch bin ich so traurig, weil ich so viele Themen habe, die sind einfach nicht okay. Ich bin nicht besser als der Josef. Du siehst meinen Stolz. Du siehst meine Unsicherheit. Du siehst meine Minderwertigkeitsgefühle. Du kennst meine Komplexe. Du kennst meine Mankos. Nicht eins ist dir verborgen. Ich möchte dich heute Abend in aller Demut und mit allem Respekt bitten. Bist mir gnädig. Lass nicht zu, dass mein Leben sich zerschlägt wie die Scherben. Hilf mir. Begleit mich. Unterstütz mich. Bist du der, der mich ermutigt? Gib mir eine Vision, die grösser ist als meine jetzige Situation. Lass ein paar Augenblicke auf der Gegenwart von Gott bleiben. Ich bin so überzeugt, Gott redet zu dir jetzt. Es sind Themen, die hochkommen. Entscheidungen, die getroffen werden, die dein Leben werden für immer prägen. Es kann sein, dass Gott heute Abend zu dir sagt, beende die Freundschaft. Oder Gott sagt, fang die Freundschaft an. Hab den Mut, auch zu etwas Ja zu sagen. Nicht immer das Gefühl haben, ich bin nicht sicher, ob noch etwas Besseres kommt. So, wenn Gott Ja sagt, dann sag Ja. So einen Moment zu haben, auch in einer Message, wo ich wie merke, okay, jetzt hat der Heilige Geist etwas ganz direkt zu mir gesagt. Eine Erkenntnis oder etwas, wo er auch merkt, okay, da leitet bei mir der Finger drauf. Vielleicht ist es sogar ein bisschen herausfordernd und gleich weiss ich, Gott in seiner Güte, in seiner Gnade, in seiner Liebe eifert um mein Leben. Und ich glaube, du hast auch so einen Moment gehabt jetzt und nimm die mit. Das sind für mich so die Schätze, die ich in meinen Alltag nachher transferieren will und mich damit beschäftigen. Mein Denken soll geprägt sein von genau so Erkenntnissen, die Gott mir schenkt. Schreib das vielleicht nochmal auf oder bete nochmal darüber und vor allem vergiss es nicht, was Gott dir gesagt hat. Jetzt möchte ich dir noch einen Geheimtipp geben. Wir machen am Ende dieses Jahr eine Young Adults und Youth Conference hier bei uns in The Hall. Und ich lade dich ein, bist dort mit dabei und rutsch mit uns und vor allem mit Jesus zusammen in das neue Jahr. Es wird so eine kraftvolle, lebensveränderte Zeit sein. Melde dich an.